Salut miteinander. Er ist bekannt im Elsass. Ihr kennt ihn aus der Tele. Der Christian Ahn antwortet unsere freche Fragen heute oben. Aber zuerst reden wir von einem Phänomen, das das ganze Jahr passiert: Tiere, die aufgegeben sind. Doch manche finden wieder ein neues Haus nach einem Aufenthalt in der SPA, wo sich darum kümmert. Das ist die Geschichte, die wir euch jetzt erzählen. Stefanie Herbrecht erlebte ihre ersten Momente mit dem Mozart. Obwohl sie schon einen Hund und einen Hase hat sie sich nie mehr ohne Katze vorgestellt. Den Mozart hat sie vor ein paar Wochen adoptiert. Vorher haben wir eine Katze gehabt, die Tigro geheißen hat, die 15 Jahre alt war. Und den letzten Monat haben wir einen Stub verloren beim Viehdoktor. Wie mein Mann gesagt hat, weil ein bisschen Zeit hast, geht durch in die SPA und guckt ein bisschen, was er für Katzen hat. Und am Freitagmittag ist er dann noch gegangen. Und dann, als ich heimbekommen habe, ist er da gewesen. Der Mozart hat Glück, denn viele andere warten aufeinander nahmen. In der SPA von Straßburg, wo er war, ist das Problem im Sommer nicht nur, dass die Tiere aufgegeben werden, aber es gibt auch weniger Leute, die sie adoptieren. Im Juli wir haben nicht so viel Adoption. Die Straßburger gehen in Ferien im Juli. Aber im August geht es schon wieder besser. Wir haben nicht so viel Adoption, so ist es mehr Problem, weil wir haben nicht so viel Platz. Zurzeit warten 150 Katzen, 70 Kinder und 20 Hasen auf ein neues Haus. Um sich um alle zu kümmern, helfen Freiwillige wie Cathy Giffer. Hé, Tigerle, qu'est-ce que tu fais? Viens, regarde. Cathy kommt jeden Dienstag, Freitag und sogar Sonntagmorgen, doch manchmal ist sie an schwierige Sachen konfrontiert. Es gibt Hunde, die so misshandelt sind, dass sie sehr aggressiv reagieren. Es ist also schwer, für sie zu adoptieren. Jade, viens, ma chérie, viens. Hop là. Sie haben nicht viele Benevol, wie sie uns kennen morgen. Weil es so ist. Und sogar wenn sie mal adoptiert wird, der Adoptant muss ein paar Mal kommen, für sich adaptieren am Hund und es am Adoptant. Und so wie ich oder eben wie es kennt, wie es uns machen kann, muss mitgehen, sonst geht es nicht. Manche Besitzer sind sich das Behalten von Viechern nicht bewusst. Das leitet an Situationen, wo das Tier gerade wieder in die SPA zurückkommt. Das ist echt. Er ist am Nord in Tierheim gekommen. Die Leute sind am Nord gekommen. Wir wollen es nicht mehr. Wir haben am 16. August genommen. Und er hat meine Tochter gebissen. Und ich will es nicht mehr. Sie nehmen oder nicht am Nord. Wir haben es genommen. Leute denken nicht dran, wenn ich will einen Hund, ich muss denken, habe ich Zeit, ich arbeite, ich bin in einer Wohnung, wie kann ich spazieren, habe ich Wald. Man denkt nicht gut, bevor ein Hund adoptiert. Die Zeit, die Tiere in der SPA verbringen, ist also ganz unterschiedlich. Manche werden im Tag, wo sie kommen, adoptiert, für andere ist das Tierheim süß fürs ganze Leben. Die Leidenschaft von der Cathy ist so, dass sie auch daheim ein paar Tiere hat. Die Luna zum Beispiel hat sie nicht in der SPA lassen. Luna habe ich adoptiert an der SPA, weil sie ist mit 8 Monaten reingekommen und sie hatte keinen schöneren Anfang in seinem Leben gehabt. Sie hat ein Mädchen gehabt, wie sie als geschlafen hat. Und so ist sie in die SPA gekommen. Und dann habe ich sie gesehen in seinem kleinen Kerwele. Jetzt ist sie schon wohl 2 Jahre da. Wie Cathy arbeiten 50 Freiwillige in der SPA von Straßburg und adoptieren ab und zu. Aber das langt vor weitem nicht, um mal ein Haus zu finden. Und jetzt kommt Christian Ahn im Frach oder Fresh. Es geht los.
Christian Hahn, ich bin Produkteur d'élégante de Television. Ich bin auch im Theater vor Metteur en Scène und Autor momentan. Ich spiele Weniger und bin obendrein noch Präsident vom Elsässischen Kulturrat. Ah, voilà. Bist du erster Frach oder Fresh? Fresh. Dein Lieblingssprichwort? Der Albert Schweitzer hat einmal von den Elsässern gesagt, wir sind ein Volk von Zwergen. Bist du Zwerchel? Leider. Wie fluchst? Oh, sehr einfach. Verdammt normal. Geschießen du aber Segel ist mein Lieblings. Oder im Auto sage ich auch, hopp du Arsch vor. Velo oder Auto? Auto. Rechts oder links? Politisch, eher links. Mit oder ohne? Mit oder ohne was? Oben ohne oder unten mit oder unten ohne und oben mit? Ich weiß nicht. Im Allgemeinen lieber mit, wenn ich schon. Was hast du am liebsten im Elsass? Das ist eine schwere Frage. Ich habe am liebsten im Elsass, wenn es frisch ist. Was geht dir total auf die Nerven? Wenn das Elsass nicht frisch ist, Was willst du uns noch sagen? mach es so weiterst. Das wär's für heute. Jetzt kommen die Nachrichten. Einen schönen Abend an alle und bis morgen.